Bonjour aus dem Europaparlament vun Straßburg, wo mar em Ball en vun enger Sitzungsfoch sinn, wie gewinnt mach ma hai an der Mission Europäesch Impressionen Lodreckblick, op die wichtigst Sujeten iwwer déi desfach debatéiert an aufgestimmt gouf. Ich begräßen dafür CSV-Kompetenzteam, Vivian Reding, de Georges Bach an den Frank Engel. Madame, die Herren, bonjour. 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 Entreprisen aus Drittländern, die Waren bei uns an Europa zu Dumpingpreisen auf den Markt bringen, sind eine Gefahr für die europäische Industrie und also auch für die Arbeitsplätze. Du hast vorüber neue Anti-Dumping-Mesuren geschwärzt. Was kann sich darunter vorstellen, Madame Reding? Wir haben nicht nur darüber geschwärzt, wir haben eine Decision geholt. Eine ganz wichtige Decision, weil man kann uns ja nach alle daran erinnern, wie zu Tausenden Leute auf die Straße gegangen sind, zu Lützeburg für zu sagen, wir haben Angst, wie den internationalen Handel da gemerkt wird. Ändert das, wenn ich glaube. Das Parlament, die Kommission haben das seriös geholt. Die ersten Mesuren sind NRW, die gehen an Praxis umgesetzt. Das erlaubt zum Beispiel enger Arcelor, die jetzt zu kämpfen hat, dass aus China Preise rauskommen für Stahlprodukte, die unter der Moyenne ganz einfach, weil du mit Staatsgelder unterstützt wird. Aber dass diese können da gehen wehren und dass die Produkte dann entweder gebremst gehen oder höchst Zolaren drauf gemacht gehen oder ein Mindestpreis festgelöst wird. Auf jeden Fall, das ist eine große Neuerung. Aber eine noch mehr große Neuerung, dass in Zukunft nicht nur die Preise geguckt wird, man geht auch nur den Arbeitsbedingungen geguckt. Gouf die Produkte zum Beispiel an Indien mit Kannerarbeit produziert. Goufen an Brasilien ganz Büscher umgehauen, an die Umwelt zerstört, für die Produkte zu machen. An all die Elemente können dann an Konsideration gezogen gehen, für eben Dumping festzustellen und dann noch Anti-Dumpings-Mesuren auf die Produkte zu legen. Das ist ein guter Anfang. Ja, sozialer Umweltstandards, das ist neu. Das ist komplett neu, ja. Und das ist auch wichtig, das haben wir immer verlangt, weil das ja klar, wenn ein Produkt mischt zu Lützeburg, mit einem Mindestlohn, mit Arbeitnehmerschutz, mit allen Maßnahmen. Und das Wettbewerbsbedingungen. Ja, das weißt du ja besonders gut als Sozialpolitiker, wenn dann aus einem anderen Land dieselbe Produkt mit Leuten, die müssen 20 Stunden schaffen, an die nicht verdienen, an die keine Rechte haben, produziert, da kann ich natürlich mehr billig sein. Ja. Und für diese Sachen zu verhindern und in Zukunft dafür zu sorgen, dass die Produkte dann nicht als eigene Produkte, die zu fairen Bedingungen produziert sind, aus dem Markt gehalten, als Europa am Gange die Mesuren dort zu ergreifen. Die zweite Etappe, die als NRW, und das ist die Tischlegung von den Strophen, die können dort gelöst gehen. Also weitere Schritte Richtung wie einen gerechten, fairen Handel. Die Verkehrssicherheit war dann ein anderes Thema, das voran. Da soll der Chauffeur in Zukunft immer mehr Hilfe kriegen, Fuhrassistenz. Was genau ich auch sprach, für wen? Für alte Autos oder für die großen, dicke Vierer? Strassenverkehrssicherheit ist ein Thema, wo wir als Parlament schon jahrelang darauf arbeiten, und immer in der Kommission auffordern, Initiativen zu ergreifen. Und hier geht an den neuen Bereich für neue Technologien. Das heißt, dass festgestellt, dass 92% von dem Fehlverhalten am Verkehr auf den Chauffeur zurückzuführen sind und dann leidet auf der Hand, wann die Möglichkeit hat, von der Technologie, dass die abbaut. Wir machen das gerne verpflichtend, aber wir wollen auch 100, aber trotzdem sozial aufgefordert wird. Das heißt, wie du mit Recht gesagt hast, dass nicht nur ein Dickauto und nicht nur ein dichtes Leute können leisten, sondern dass das serienmäßig bis an das kleinste Gefähr auch seinen Abfluss findet. Was von den Lo dabei, das heißt, dass einerseits spurtreu bleiben, Notbremsen, das heißt, den Auto erkennt schon, die Männer seine Stoppblute nur erkennt, schon Geschwindigkeit reduziert und so weiter. Dass für allem Fußgänger, die vulnerablen Personen, Fußgänger, Velofahrer, für die besser erkannt gehen anhand von Infrarotsensoren, anhand von Kameras, dodische Winkel beim Kamion und so weiter. Das heißt, alles das, technologisch gibt es keine Grenzen, das funktioniert.
an der Praxis ganz gut an et geht logistrem fir d'Initiativen zuëlle, fir dat doch sere Ministeriemäßig anzubauen. Nach Sujet de wichtig ass 25% vun den deitlichen Accidenter sinn op den Alkoholré ze feieren. Dogedelo in die Alkoholloks gedurcht, dat hich fir ze verhënneren, dat Schofer de gedrunk huet, fir dat den iwwer kann demarieren erfuhren. Dat soll bei de professionellen Eisemann mossen oder bei de professionelle Gefierer, bei de professionelle Schofer, bei denen ihre Gefierer seriemäßig angebaut gin, awer och bei Schofere, die nach Jonger onerfure sinn oder die eng Vergangenheit hunn, die eng komme gelos hunn mat Alkohol, fir dat déi an Zukunft net mi können einfach so bedenkungslos onverantwortlich Straklammen erfuhren. van Dünner kommen das Chemie mat Alkohol op der Strose an noch Chemie ze séier. Dat eng interessant Diskussion, well immer nach Leiit verlangen, dat in die Systeme awer kéint ausschalten an. Ich mein dat ass Streipunkt perélech an Parlament ass der Meinung nett, der Tiercht dat soll verbindlich sinn, dat soll net kënnen manuell nach enkeier betätig ginn. Wann mir dat verbindlich machen, da gif op schiede Fall die Zuuel drastische Rofgoen, Mënsche lewen an erwoch schwere Accidenter. Und dat gif schon e bedeutende Schritt zu méi Strassenverkehrssechet beidoen. Dann der am Parlament iwwer die sogenannte Paradise Papers am generell an net Witich, die war Steuervermeidung, wie dat so schein hecht geschwert. Frank Engel, du doch dort vor der Graf an der Pläniere. Wat das ne Meinung? Wat muss du geschéien? Am Fong misst geschéien, dat man als bewusst ginn, dat so lang wie mir de Betrieber no läfen, op Fall dene Grossen, fir se an als respektiv Territorien oder Hauptstädt ze zeie Matthim Hauptquartéier. So lang simmer aller Merci vun grosse Betrieber wat de Besteuerung belangt. Wann ich schon mal an enger Position verschwächt, wie vun so Betrieber aufhängt, dann ennig de net enger Position verstärkt, wann se wild besteuern. An du wennst sind ich eigentlich fundamental der Meinung, dat man so ophalen als zu wundern, dat het Offshore-Arrangementer gëtt, weil echtens mal die Offshore-Arrangementer gëtt schon der ewigen Zeiten. Zweitens soll man net wundern, dat wann zum Beispiel an der City vu London 3/4 vun de Finanzströmen, die dadurch fließen, generiert gin a Krondependancen, de Kanalinseln, an der Karibik oder sos flotte Plätzen, dann huet dat mat ze den, dat die Möglichkeiten sind der langer Zeit méi der Manner legal existieren. In doaus eigentlich legal kegem Strack kann drehen en ganz Reihe vu Konsultanten der Offshore-Firme wie Apple BNS run die eklatiert huet. Het Geld mat verdingen, dat ze het Leiit orientéieren, wie sie hier konnten an hier Gesellschaften mat den ze imbrikéieren hunn auf verschiedenen Territorien. Da könnt dabei raus, dat ze egal wo se sinn, fir dat wat ze global Mäche quasi kein Steuer bezëlle. Mir hunn och zu Lützeburg mat do alle mat gemacht. Ja. Et gëtt zum Beispiel e massive Problem den Mënch erkannt, das Lizenzgebühreverrechnung innerhalb vu grosse Betriebe. Dirgent vu eng Lizenz huet an der gitt déi an eng aner Jurisdiktion, wo en op der Exploatation vun derselve Stewert kein Steuer bezielt, dann Dir huet déi proper verrechen, dann krit et fertig fir mat einig intellektueller Proprietéit en hege Méiwert erzielen, den Näierens mi besteuert gëtt. Und das ist total konträr zu der Logik, die wir eigentlich wollen, sollen hoffen, nämlich zu sagen, Mehrwert muss immer besteuert gehen, Benefis muss immer besteuert gehen, und am Idealfall wird nur besteuert von der Wirtschaft. Das bedeutet natürlich für eine Reihe von Staaten ein Paradigmenwechsel, wenn wir das nicht machen, wenn wir das nicht durchstreben. Wenn wir also nicht durchstreben, dass wir so, es gibt de toute façon irgendwo eine Benefisbesteuerung, aber wir lassen doch nicht so, dass der Benefis durch allmählich Aufschreibungsmöglichkeiten so erodiert wird, dass man Chemie dumm ist, dann kommt man nicht viel. Und dann die Offshore-Paradies-Geschichten, die haben nach anderen Zwecken, da muss man keine separate Diskussion darüber führen. Wenn dir aus einem Land kommt, wo die Rechtssicherheit manchmal evident ist, dann ist es nicht ganz unvernünftig für sich, sein Geld eventuell an der Karibik zu parken. Wenn ich russischen Oppositionelle sind, den sein Leben muss fährten, an den irgendwen ich gelehnt hat, für Posur auf Zeit zu lehnen, da gebe ich die auch nicht zu Moskau beim Kont lassen. Gegebenenfalls auch nicht zu wittlich, mir dann eventuell in Zusch, wo ich sicher bin, dass Chemie druckend, das spielt da eine Rolle. Aber Queen vom Vereinigten Königreich, die Frau ist abgetaucht an den paradiesischen Revelationen,
hier Gestion de Fortune iwwer so Sache mëcht, dann ass dat och net notgedrungen erweis, weil se dort kriminell sind, weil se kriminell ass, weil sich do a priori freit also besteuert oder eben net ze besteuerend Geld handelt, wat op een bestimmte Manier innerhalb von ihrem Jodach awer nach immer grosse Reich global verwalt. Keng total Verurteilung von Tätigkeiten, die dans une assez large mesure net verwerflich sind, perspektiv net mal illegal sind, méi an Zukunft einfach mir en deitliche Blick och drop, wat man da Idealfirstellungen ma. Wofir soll ich mich wundern, dat Footballspieler, die de tut was schrecklich iwwer bezölt sind oder Formel-1-Piloten oder ich weiß net wat sos festaren, zusätzlich dazu, dat ze scho viel kreien och nach versichen dem Staat möglichst wenig Trick zu gehen. Das ist eine Kultur, die man eigentlich permanent unterstützen erfordern durch die Stupid-Idolatrie, die man da opfeieren, waren Footballspieler, wie das so brasilianische, für quasi eng 4 Milliarden Euro de Club wieselt. Da muss ich ja davon ausgehen, dass den auch eng entsprechend konsequent Remunerationen krit, wo in eng Hocht von Bürodern run sich hört, dem so du wärst kein Steuer also los man muss seriös mal da den Sachen nimmen sich über den opregen, also immer gut mir regen also vielleicht mal über Sachen mit denen man so als Fernsehhofen erfüllen. Moral leidt dacks am net gesinn verfehlt. Es wird dann immer méi beleeft gëtt vu mir letzte auch ganz stark da sind, dats den Online-Shopping immer méi Leiit kaffen per Mausklick an. Da gëtt der Konsument an Zukunft besser geschützt. Joch sprach wie soll dat geschéien? Also mir seit 2004 mir eigentlich Reglement iwwer den Verbraucherschutz an durch die neue Welt durch die neuen Methoden fir anzukäfen, durch Digitalisierung am Bandemarkt sind die Parameter hun sich geändert, die Regeln hun sich geändert an geht drum fir den neue gewünnechten Rechnung zu doen. Iwer 37% das festgestellt gi vun de Leiit hunn 2014 zu Online-Shopping gemacht. Gëlt eigentlich an dem Fall zu reagieren an wat mir lo forderen ass engerseits viel besser ze summen erbeg zwischen den Memberstaaten, weil bis lo as dat praktisch inexistent. An dem Moment wo de Sit oder so an engem Memberstaat géint d'Regelle versteest, dat dat och e Warnmechanismus ausläst, an dat einer Städten eigentlich auch darüber opmerksam gemerkt gin an dem Moment doch können Sanktionen Kontrollen an dann auch dorop sie noch Sanktionen können ergreifen. Dat geht vun bis net Bicher mir kennen dat alles. Bicher gëtt auch ganz einer Sache ganz gräse Akquisitionen über online. Und geht am Anfang wie gesagt dorums, dat dat net untransparent verleeft und dat dat net an engem Land möglicherweise net erkannt get oder opgedeckt dann hawer net verfolgt get. Mit geht fir eng europäisch zu Summen erbecht, die stattfind, fir dem dort den Verbraucher am Anfang méi Schutz zu bieten, méi Regeln, méi Schutz zu bieten fir dodurch erstelle mir die Regel. Ja, da muss man nach Schrack méi weit goen, well mir hunn Problem zu Lützeburg. Nimmen 7% vun Eisenentreprisen ginn op Online-Shopping. An Online-Shopping nobausen ass jo eng Erweiterung vum Mäert fir die Entreprisen. Dich de Mäert geht verloren. Fir wat geht de Mäert verloren, wellen se alle goren die Regeln, die am Ausland do sinn. Net kënne verdauen an net kënnen anhalen an net kënne gebrauchen. Dofir geht eis e Mäert Reichtum an Erbesplätze verloren zu Lützeburg. Wir müssen also do mat schaffen, net nëmme wennst eise Verbraucher, méi och wennst Eisenentreprisen. An do mussssen déi Änderungen kommen, die Eisenentreprisen Rechtssicherheet ginn, fir wann se an den internationalen Online-Shopping ragin. Eng weiter hört ass, dat man auch als Land Lützeburg an der Union Ökonomik mat der Belsch ze Summen dranhängen, wo eigentlich ganz viel vun Eisenentreprisen mussssen hier wurden iwwer Belsch afheieren, es war auch schon oft genug opgeworfen. Ganz viel sind Entreprisen, die zu Lützeburg kompetitive Nodeel hun, weil se iwwer Belsch mussssen hier Produkt bezeien, a wo hier en Markt awer los man so an Deutschland leit oder an Frankreich, wo se dann dem Moment mat franzischen oder deitschen Entreprise musssse konkurrieren an do fi beim Produkt akäfe schon en Nodeel hunn. Es war schon oft opgeworfen, wo bis nach Keen so richtig fir Satisfaktion kon zugen.
Ma jo den Premierminister den ass jo permanent mat segen Kolleg aus der Belsch ze summen, dat se jo allen zwee Liberaler, da wäre dun der Zeit, dat sech mo gifen dem Problem do bekëmmeren. Jo beim Wirtschaftsminister wat Lokalliberalen ass mir och bei dem hummer schon intervenéiert och do ass wie gesot keng Switte Welt gët immer der Pigewiese ja mir sinn an der Union Ekonomik. Du muss sich vorstellen, ob dat an Zeit vun engem europäischen Bandemärt soll anständig fair funktionieren, ob es so eng Union Ekonomik nach Vierrecht huet oder ob der europäische Gesetzgebung soll Vierrecht. Du hast in der Union zuviel. Die do aus von 1921 du hue vun europäischer Integration geschwert. An dem wäret fir Reis einfach notwendig als ein gräsert Land ekonomisch unzuhenken. Dat ass awer mat der Vervollständigung vum Bandemäert eigentlich okay Suje méich. Dat net wie man nach eng Währungspolitik mat der Belsch zu koordinieren hätten hunn well eng aner Währung zu summen, an der Doen haut nach als Vierwand respektive als Explikation zu hëlle, wo fir Ball alles wat ze Lützeburg op de Mat kënnt, muss fir Technik an der Belschtasche gelanzen, dat her nicht fir depasséiert. Rechtsstaatlichkeit der Polen, wo die Kommission schon seit bald 2 Jahren eine Enquete laufen huet, dann Rechtsstaatlichkeit op Malta no Mord von einer Journalistin war noch Ordre du jour mat wége Konklusionen vergangen. Weil dat mat 2 Resolutionen gestimmt hun eng zu Malta eng zu Polen. Nënnerscheet tcht den 2 Resolutionen ass hauptsächlich, dat der Polen lo eng Tënner huet, die sich der Lächtre ver Ungarn unnähert, domat dat man die Internprozedur lacéiere fir ein Artikel 7 Verfahren, also ein Sanktionsverfahren gegen Polen zu enclenchieren, gegen Malta noch nicht. Wenn wir da gerne hätten, dass für alle Recht das, was mit der Rechtsstaatsdialog, das ist etwas, was Vivian gut kennt, weil er das quasi erfunden hat an der Kommission. Wir wollen für den enclenchieren, für zu sorgen, dass die Kommission sich beschäftigt mit einer Reihe von Verfehlungen, die wir in letzter Zeit an Malta gesehen haben, an die so nicht können nun dauern. Do geht es die Möglichkeit für Kontrollautoritäten an der Bankenopsicht beispielsweise für Enqueten zu machen. Tatsache, dass die Justizdenunziationen nicht nur geht, weil sie quasi in der Ordre steht von der politischen Autorität, die Regierung ist. Es geht massiv Geldwäsche für Malta, inklusive von höheren Repräsentanten von der regierenden Partei. Und es geht so Geschichten wie die Verkauf von maltesischen Pässen. Dat war deiner Staat noch machen, wir werden einfach prinzipiell an diesem Haus net ger gesiget, wenn wir der Meinung sind, dat Staatsbürgerschaft von engem Memberstaat, der zu der europäischer feiert, mit all den Benefissen, die do an demnächst 27 Memberstaaten dafür verbunden sind, kann den einfach käft. Dat muss sich verdingen sozusagen. An dafür gehen die Sachen Polen. Es geht doch darum, für den Mut und einer Journalistin, wo den unbedingt muss durch internationale Kooperation und nicht durch national Gemauschels abgeklärt gehen. Wir hatten hier am Parlament eine ganz emotionale Zeremonie, wie wir den Pressesaal vom Parlament dem Numgin hunn vun der Mutter Journalistin auch fir darauf hinzuweisen, dat d'Elimination kipperlech physisch Elimination vum freie Journalismus a vum Presse und der Pressefreiheit an europäische Länder stattfindet. Weil die Journalistin huet weiter neicht gemerk, wie die Korruption opzedecken von dem lo geschwert gin ass an de bisant Regierungskrise rageht, an dat war anscheinend net gewollt, dofir huet ze miss am Leben bezuelen. Dat kann an der Dach an Europa net gin, an dofir mengenech as ha am Haus wirklich en ganz große Majorität, die seht also Schluss oder mat Obklärung an méi so weiterfuhren. Den Herr Engel hat doch gesagt, dat quasi erfund die Sanktionsmöglichkeit, sie da zufrieden wie Dat wat ich op den Tisch gelöscht hat aus meiner Erfahrung mat Ungarn. Dat as Weltkommission kann Analysen, Diskussionen mit dem Land feieren, für dat soll seine Regeln ändern. Es ist ja immer dieselbe System. Ein Cour konstitutionell
Verfassungsgericht ass jo do fir der Regierung zu soen dat Gesetz wat der Lodo gemerk huet ass géint eis Verfassung ändert dat Gesetz. Gut, dat huet Verfassungsgericht dann och an Ungarn an Pole gemerk, wat machen déi dann ändern sie hier Gesetzer neen. Ze schaffen Verfassungsgericht of, dann ass Chemi do de kritiséiert. Dat ass dann den echte Schrak, den zweete Schrak ass dann dat die onofhängig Richter, well Justiz muss ja onofhängig sinn, kann sie ja net an enger Demokratie funktionieren, dat die hier Onofhängigkeit geholt kreieren. Dat heißt, fir die ganz Rechtsstaatlichkeit nees an Praxis umzusetzen, as so ein Verfahren geschaffen gin, dat ungefähr datselwicht ass wie an droit de la concurrence. Dat funktioniert wie funktioniert, dat ist net extra gut, besonders van den Partner wie Polen oder Ungarn einfach net wild nes op den richchte Weg zurückkommen. Well das ja manifest man so, wann soll Dialog mat engem feieren, da muss noch mat schwätzen. Aber an den ich einfach der Diskussion verweigert merken dann der Debatte über Polen, wo dann den parlamentarische Lautsprecher von der polnischer Regierung eng konfabulatorisch redt, während 7 Minuten gehall huet, während der gesagt hat, Dir kennt von Toten ablosen nicht, du keine Ahnung, quelle se falsch, Di Schwez vu Sachen, die kunnet gëtt. Wir mengen dat man ganz gut wësse vu man schwäze, dat ja genug an Kontakt mat polnische Kollegen, mat polnischen Experten, mat polnische Juristen, die eng dat können am Detail explizieren. wie dat bis gesot hat so gern. Mat dem ganzen Truppo han droen, sich fir de Plenärsaal gestalt, du hätten dann dort seng polnisch Press konviiert, der se dann do ampel Explikationune geliefert. So féiert den natürlich kein Dialog. An defir as dem Moment kom, wo man muss zu Pole so dat als leet mir wollte jo. Wann de der Meinung Di het ganz leng recht, dann muss man lo zu andere Mëttle greifen, gu wie man dat können hikrä, weil a Polen geht tatsächlich vieles bei der Deibel im Moment. Net nëmmen der Feinkeet vun de Gerichte mé och déi. Voilà, Vivian Reding, Frank Engel, George Bach, vielmals merci für haut, für die Explikationen. Merci auch. Ich merci fir no gucken dem am nächste Mon da immer am do, wann eng Frohe zu Europa können reis déi gern raschecken och per Mail op europa@csv.lu. Merci fir haut an bis geschwen.